Hallo und herzlich willkommen zu meinem Video hier auf meinem Kanal. Heute spielen wir Wo ist mein Wasser? Also, ich spiele es auch zuerst. Warum bin ich schon so weit? Und jetzt da drauf? Hä? Warum nicht so? Ja, okay. Eigentlich spielt es das erste Mal. Eigentlich das erste Mal. Ja. Okay, nehme ich mal die Ente mit. Okay. Dann gehen das Wasser mal dahin. Dann muss es dahin ein bisschen. Und dann ein bisschen dahin. Hä? Ich verstehe. Hä? Warte, ich muss das Giftwasser, das muss hier rein. Ich verstehe gerade nicht. Der kommt ja immer mehr. Nee. Hä? Jetzt habe ich alles kaputt gemacht. Vielleicht muss ich hier aufmachen und dann so. Was sind das für Ausrufezeichen? Ich habe das Gefühl, ich mache was falsch. Aber so, das Wasser geht jetzt da lang. Das wird alles direkt zu Giftwasser. Oh, das erklärt, warum das immer so überfüllt war. Hä? Wie sollen wir das denn aufmachen? Ah, ich weiß. Okay, ich weiß. So, wir haben eigentlich hier das richtig gemacht. Das geht einfach hier raus. So, dann geht das hier lang. Ich hoffe, das ist das Richtige, was ich hier sage. So, dann geht das hier runter. Ja. Und dann geht das hier durch. Da rein. Haha! Ich wusste, es geht. So. 3 Enten. Weiter geht's. Ja, okay. Nehmen wir mal da rein. Der dreht. Dein Wasser darf den Bildschirm auf dem Weg zum Ziel. Oh mein Gott. Das ist wie in Mario. Wenn so Autoscroller ist. Richtiger Weg. Einfach hier lang. Was mach ich hier? Was mache ich hier? Nein. Dann habe ich noch möglichst. Hä?
What? Ich glaube, ich weiß. Oh nein! Kann ich damit weiterspielen? Nein. Oh nein. Wie weit dieser Weg ist. Ich nehme jetzt einfach den. So, einmal hier lang. Sagen wir mal rechts. Dann verlieren wir weniger Wasser. Ah, so, ich wusste. Ich habe den Nebel da gesehen. Habt ihr auch bestimmt gesehen, weil ihr seid ja mitgekommen. Oh nein, Wasser, komm her. Oh nein, ich habe nur noch ganz wenig Wasser. Schnell. Was muss ich hier jetzt machen? Hier. Oh, ich habe 2 Tropfen nur da reingekriegt. Oh nein. Nein. Ja, ihr schafft's. Es ist echt schwer. Es ist nicht so leicht wie ich dachte. Wir müssen rechts lang, oder? Nein. So, hier lang. Dann den Nebel. So. Und erstmal alles hier wegmachen. Damit alles mitkommt. Ja, ja, ja. Da kommt Wasser rein. Hä? Ja, ihr könnt durch. Nein, nein, das Wasser. Nein, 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 nein. Es muss hier lang. Oh, es muss da nicht lang. Oh. Nein! Es musste wohl da lang. 2 Stunden später. Ist echt richtig schwer. Hier der Nebel. Nee, da fliegt das Wasser raus. Ah, ja, okay. Nein, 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 nein. Einmal hier hin. Einmal hier hin. So, wieder Nebel. Den Nebel hätten wir benutzen müssen. War ich weit? Ich sehe es die ganze Zeit nicht. Ich will das aber schaffen. Nein! Oh, was mache ich denn? Nochmal. So, bis zur Ende. Dann gucken. Hier hin. Was mache ich? Nein, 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 nein. Doch eigentlich nicht mehr daran. Vielleicht schaffen wir auch noch einmal vermeiden. Das ist jetzt das, was wir probieren. Oh mein Gott. Wir dürfen die Enten nicht. Stets getrennt. Meide die Enten. Uff. Also, ja moin. Die Ente ist gestorben. Aber wir... Wie soll man denn die Enten meiden?
Haha, das Wasser findet immer einen Weg. Dieser Spruch. Wie ging das nochmal? Das Wasser muss da hoch, ne? Na! Okay, ein Schein noch. Ein Versuch. So, jetzt warten wir mal kurz. Warten. Komm, ich will. Nein. Was habe ich getan? Ein Tropfen macht alles zu Gift. Oh mein Gott. Ja, jetzt okay. Jetzt kann es das Gift wenigstens schaffen. Würde ich sagen, das war's mit dem Video. Das war's für heute. Abonniert meinen Kanal und verpasst die neuesten Videos nicht.